So sind wir mal wieder da und heute gibt es ein Mini-Teardown. Dieses Kameralinsen-Ding. So, hier sind wir wieder, Leute. Heute, wie gesagt, diese Kameralinse. Ein Haufen. Klick, klack. Die muss heute weg. Ein bisschen bewegt. Nö. So. Wir werden erstmal diese zwei Schräubchen hier entfernen. 1, 2. Dazu hier mein Professional Tool. Schon einen Schraubenkopf reingemacht. Und dann werden wir jetzt zusammen hier diese Schraube vielleicht lösen. Jetzt. Schlons. Das war's mit der Schraube. Ach, sie geht schon ab. Das ist sie. Diese komische Kameralinse. Schlons. Da. Und hier hätten wir... Oh, nee, schon wieder. Schon wieder dieses komische Ding. Das will ich mir nicht noch mehr schrauben. Schlons. Hui, Brücke, Rücke. So. Die letzte Schraube. Von Schrauben gerettet. So, und hier hätten wir noch das eine eigentliche Kameramodul. Da. Prachtvoll. Ja. Wow. Und kurz diese Verzögerung. Ich habe nur ein schlimmes Geräusch gehört. So, wow, das war dieser Teardown. Hat nur 3 Minuten gedauert. So, wie gesagt, großer Big Teardown. Der LCD-Plasma-Fernseher, 53 Zoll. Freut euch drauf. Jetzt kann ich nur noch eins sagen. Tschüssing.